Als Bachelorstudent hat Bodo ASQ-Module im Umfang von 10 Leistungspunkten zu belegen. Einen Überblick zum aktuellen ASQ-Angebot findet Bodo unter Für ASQ-Module gibt es keine Modulanmeldung im Löwenportal. In die entsprechenden Veranstaltungen muss sich Bodo über das StudIP anmelden. Zum Finden einer Veranstaltung, die nicht im Löwenportal angemeldet werden muss, oder Module, die noch nicht verknüpft sind, kann Bodo die Veranstaltungssuche in StudIP benutzen. Über das Lupensymbol in der Kopfleiste gelangt Bodo zur Veranstaltungssuche. Im Vorlesungsverzeichnis unter Allgemeine Schlüsselqualifikationen findet Bodo die ASQ- und Sprachkurse und kann sich in seinen gewünschten Kurs eintragen. Sind Bodo Dozent oder Veranstaltungstitel bekannt, kann er die Veranstaltung auch direkt über die Suche aufrufen. Ist Bodo in einer Veranstaltung angemeldet, werden ihm in der Übersicht Ankündigungen und Termine angezeigt. Zudem hat er Zugriff auf die zur Verfügung gestellten Dateien und den Ablaufplan. Kann sich im Forum austauschen und gegebenenfalls weitere Teilnehmende, ein zugehöriges Wiki und verknüpfte Lernobjekte sehen. Unter Veranstaltungen und auch unter Planer findet Bodo die Übersicht über seine Veranstaltungen. Unter Veranstaltungen sind alle Kurse semesterweise in einer Liste geordnet. Außerdem lassen sich dank kleiner Icons auch die Inhalte der Veranstaltungen schnell überblicken. So sind neue Beiträge, Dateien oder Termine mit einem roten Sternchen gekennzeichnet. Unter Planer sind die Veranstaltungen in einer Stundenplanansicht dargestellt. Die Darstellung kann sich Bodo anpassen. Eigene Einträge hinzufügen und den Stundenplan in einer Druckansicht exportieren. Für das ASQ-Modul ist Bodo eingetragen. StudIP-Veranstaltungs- und Stundenplanfunktionen sind ihm nun vertraut. Damit ist Bodo bereit für das kommende Semester. Aktuelle Infos findet ihr unter blog.studip.uni-halle.de Für weitere Fragen erreicht ihr Bodo und unseren StudIP-Support unter admin.studip.uni-halle.de Kalb. Vor drei Profil funks lacking. Veranstaltungs- und dauern. раз imitation